Herzlich willkommen bei Kamin- und Ofenholz Ludger-Höhne-Kopp, Ihrem Brennholzhandel in Ascheberg. Sie sind auf der Suche nach einem kompetenten Ansprechpartner für hochwertiges Brennholz? Dann sind Sie bei uns an der richtigen Adresse. Seit mehr als 20 Jahren sind wir Ihr erfahrener Fachhandel für Kaminholz im Raum Münster, Hamm und Aalen. Unser Familienbetrieb überzeugt mit einer großen Auswahl an ofentrockenem Brennholz. Unser Brennholz wird nur unter 20% Feuchtigkeit verkauft. Das Sortiment umfasst Buche, Eiche, Esche und auf Anfrage noch viel mehr. Gerne beraten wir Sie ausführlich rund um das Thema Kaminholz und geben Ihnen nützliche Tipps zum Heizen mit der nachwachsenden Ressource. Wir zeigen Ihnen, welche Merkmale qualitatives Brennholz aufweist und wie es richtig zu lagern ist. Ihr Vorteil: unser Holz wird ordentlich verpackt als Raummeter verkauft. So erhalten Sie die volle Holzmenge ohne den Verlust durch Zwischenräume. Sie haben Fragen? Dann kontaktieren Sie uns.